und singen, denn die Freudenzeit ist da. O in Lüften lass erklingen, was im dunklen Grab geschah. Jesu hat den Tod bezwungen und uns allen Sieg errungen. Halleluja, Jesus lebt, Jesus lebt, Jesus lebt. Halleluja, Jesus lebt. Halleluja, auferstanden ist die Freude dieser Zeit. Denn aus Leiden, Schmerz und Banden geht hervor die Herrlichkeit. Was im Tode scheint verloren, wird in Christus neu geboren. Halleluja, Jesus lebt, Jesus lebt, Jesus lebt. Halleluja, Jesus lebt. Normalerweise nach diesem Lied braucht man nicht mehr eine Predigt zu halten. Das Lied sagt alles, oder? Liebe Gemeinde, Jesus lebt. Er ist der Lebendige. Er ist der Sieger über Sünde und Tod. Diese frohe Botschaft erfahren die Jünger Jesu nach der Tragödie des Karfreitags. Diese Tragödie war für sie das Ende von allem und eine Sackgasse. Keiner von ihnen, keiner von seinen Getreuen wusste, wie es weitergehen soll. Und dabei waren sie fürchterlich enttäuscht und erschüttert. Mit dem Tod Jesu hatten sie alles und waren sie selbst total verloren. Mit der Botschaft der Auferstehung Jesu, die sie erleben, können sie sich wieder aufrichten, können sie aus dem Grab ihrer Enttäuschung und ihrer Angst herauskommen und können sie das Osterereignis feiern, wie unser Lied es verkündet. Halleluja, auferstanden ist die Freude dieser Zeit. Denn aus Leiden, Schmerz und Banden geht hervor die Herrlichkeit. Was im Tode scheint verloren, wird in Christus neu geboren. Halleluja, Jesus lebt. Wenn ich an meine Heimat, die Côte d'Ivoire, die Elfenbeinküste denke und die traditionellen Riten und Bräuche unserer Vorfahren betrachte, dann zeigt sich, dass auch unsere Vorfahren der Auferstehung schon auf der Spur waren und eine Glaubensvorstellung davon hatten. Der Auferstehungsglaube ist mit anderen Worten eine anthropologische Grundkonstante, also regelmäßiger Bestandteil unseres Menschenseins, weist aber gerade dadurch über unser Menschsein, unsere anthropologische Verfasstheit hinaus. So erzählt man sich bei uns in der Côte d'Ivoire dieses Märchen. Gott hat alles erschaffen, zum Schluss den Tod. Aber der Tod verschlang Gott. Doch im Bauch des Todes verzehrte Gott das Herz, die Lunge und die Organe des Todes. Damit tötete Gott den Tod und ging als Sieger hervor. Seither ist er der Herr der Lebenden und der Toten.
Dieses Märchen weist uns darauf hin, dass der Tod nicht das Ende ist, dass unser aller Leben von Gott Geschenk ist, dass unsere Lebensgeschichte mit Gott den Tod überdauert. Und genau deshalb hat Gott seinen geliebten Sohn, der in das Reich des Todes hinabgestiegen war, am 3. Tage von den Toten auferstehen lassen. Denn Gott rettet den Gerechten. Er überlässt ihn nicht seinem Schicksal. Deswegen hat er ihn auferweckt. Von nun an ist Jesus der Herr der Lebenden und der Toten. Seine Auferstehung ist der Tod des Todes und der Tod all dessen, was uns Angst macht. Gerade auch in dieser unerträglichen Pandemiesituation verkündet die Auferstehung Jesus als letzte Gewissheit, dass Gott da ist und für uns da ist. Auch und gerade dann, wenn wir ihn nicht spüren und uns verlassen fühlen. Die Hoffnung siegt. Alles wird gut. Alles wird wunderschön. Alles wird besser. Es geht für alle, die an ihn glauben oder in Liebe zum nächsten Leben immer weiter. Es gibt immer einen Ausweg. Liebe Gemeinde, wir sind dazu eingeladen, wie der Jünger, der sah und glaubte, an die Auferstehung Jesu zu glauben. Das heißt, sich auf ihn einzulassen und sich ihm ganz anzuvertrauen. Es ist die Chance für uns, in unserem Leben und in den Schwierigkeiten aufrecht stehen zu können. Zugleich und vor allem aber ist es die Chance, den Anfang der Herrlichkeit, der mit dem Auferstandenen begonnen hat, wahrhaft und mit Freude zu erleben. In diesem Sinne schreibt Karl Rahner, das Halleluja gilt nicht dem, was war. Ostern proklamiert einen Anfang, der schon über die fernste Zukunft entschieden hat. Auferstehung sagt, der Anfang der Herrlichkeit hat schon begonnen. Möge Gott den Anfang der Herrlichkeit hier und jetzt ermöglichen, uns von diesem Virus frei machen und der ganzen Welt die Frucht der Auferstehung Jesu bringen. Frohe Ostern. Amen.